So, Dele, jetzt geht's weiter. Ja, warte. So fängt man doch kein Video an. Hallihallöle, ich bin's, euer Blaster-Ingenieur. Und da geht's weiter jetzt. Jetzt ist Speicherkarte wieder voll oder umgekehrt. Auf jeden Fall machen wir heute Elektrik von meiner eigenen Streif. Mit der schicke Farbe. Für alle, die das erste Video nicht angeguckt haben, guckt's euch an. Hab viel Kunststoff geschliffen. Das sieht nach so wenig Arbeit aus und es hat eigentlich auch sein. Es hat eigentlich auch so wenig Arbeit sein, aber es ist tatsächlich recht viel Geschäft gewesen, das alles so zu machen. Weil das ist alles noch verbesserungswürdig. Aber das ist die erste Iteration. Da seht ihr, da sind Löcher drin, wo keine Löcher sein sollten. Da der Deckel. Da kommt dann noch ein Schreibblatt drauf, aber das machen wir jetzt nicht. Und da kommt noch das noch dazu. Und da sieht das doch ganz anständig aus. Und ein Magazinle kommt noch rein. Ja, wenn das jetzt kalt hätte, wäre es natürlich toll gewesen. So, da könnt ihr euch das vorstellen. Und dann machen wir bald nochmal auf jeden Fall eine Iteration, weil ich muss echt viel wegschleifen. Das soll so nicht sein. Vor allem das musste ich doch auch nochmal anpassen. Was seht ihr? Was seht ihr, die Füllung? Das Infill, das hat mir das da ein bisschen kaputt gemacht. Das sollte so auch nicht sein. Und da seht ihr, ja, überall da, wo Ding Material drin ist. Und ich hätte das so machen sollen, dass das für einen 3-Schraub passt. Da muss ein Steg noch. Da drückt es das sonst nach unten. Aber sonst geht es soweit. Und da kommt man das noch. Also, jetzt sage, Magazin habe ich eigentlich voll gemacht. Man hat jetzt erstmal wieder raus. Weil den haben wir schon mal auf dem Kanal gehabt. Den wollte ich eigentlich ursprünglich für die Ding nutzen. Für die. Oh, sagen wir es doch. Für die Swordfish. Und das haben wir dann doch nicht gemacht. Das machen wir dann im dritten Teil von dem Video. Machen wir Vergleich zwischen meines Streifs oder der Streif oder wir können eigentlich alle drei nehmen. Und meiner Swordfish und dem hier. Ein dritter Teil oder ein vierter Teil. Also wenn der zweite Teil erfolgreich wird, das dann auch Gott und schießt. Machen wir einen knappen Schusstest. Ein ausführlicher Schusstest machen wir einen dritten Teil. Heute machen wir hauptsächlich Elektrik. Es dürfte theoretisch nicht so kompliziert sein. Ich meine, von der Batterie runter, da hoch zum Motor plus, Motor minus, da rüber. Also, das dürfte theoretisch funktionieren. Motor plus, Motor minus wissen wir hier schon. Das habe ich feinst säuberlich dokumentiert. Da steht M minus. M minus ziehen wir dann gleich darüber. Das brauchen wir. Das müssen wir dann noch ein bisschen kürzer. Das geht dann auf Minus. Und Plus geht da rüber, da rum, dann um. Da sind Kabelkanäle drin. Das dürfte also klappen. Das Pluskabel müssen wir noch verlängern. Aber das dürfte theoretisch. Und dann müsste das Schieberli gut genug gehen, dass das reinschiebt. Ich sag's euch, das letzte Video das war so lang, dass mir die Schraube hätte einfacher gegangen sollen. Also die ganze Hitze einsetzt. Und den Deckel müssen wir auch noch zuschrauben. Da seht ihr, die ist länger, da ist mir der Schraubdom abgebrochen. Ah, die habe ich schon rausgemacht. Hey. So. Frei ist. Sind noch alle da. So. Das heißt, wir müssen das Pluskabel verlängern. Das Minuskabel. Gott, jetzt da durch. Das können wir auch. Das können wir einfach mal abzweigen. Das braucht man nicht so lang. Aber die Fahne noch dran lassen.
Hopp, durch, guckt, da kommt's raus. Das will das da weiter, das will ich aber nicht. Ein Zängle. So, da noch. Das mit dem Zängle umlenken. So, dele. Dann hätte ich sagen, da kommt es da raus, aber das hätte ich jetzt nicht. Das sehe ich jetzt nicht. Da kommt es raus. Guckt. Dann machen wir, da lädt man das dann noch. Dann kommt das Schrumpfschleichle drauf. Okay, heute habe ich es wieder eine Verniedlichung. Ein Schrumpfschleichle. Aber das ist schon das Wort. Aber das machen wir zum Schluss. Weil, ja. Ich weiß noch nicht, wie lang das sein muss. Das ist Motor Plus. Und Motor Plus können wir eigentlich abzwicken. Das brauchen wir schon. Da ist noch. Das Zugflogen. Das war das. Ihr kennt doch meine rote Sniper, die wir tuned haben. Oder halt auch nicht. Also, will ich die Videos nicht spoilern, wenn ihr sie nicht gesehen habt, aber ich will auch keinen Scheiß erzählen. Also, ich hab aufrichtig bemüht, mich aufrichtig bemüht, sie zu tunen. So, ich glaube, das könnt ihr jetzt wir sagen, aber will euch dann nicht mehr einziehen. Wieso die Schraublöcher alle anpassen? Die ganze Teile. Duft es. Ja, das könnte besser sein. Ui. Ja gut, wenn das Gegendeckel nicht dran ist, dann nudelt es auch nicht mehr so. Das müssen wir alles einschmutzen, dass das läuft wie geschmiert. Aber wir haben auf dem Kanal schon ein paar Mal gelernt, oder vor allem ich, dass man Schmutz erst zum Schluss. Da haben wir mal irgendwann mal ein Lied draus. Schmutz erst zum Schluss. Schmutz erst zum Schluss. Aber ja. So. Ja, das ist halt. Also bestimmt. Oh! Scheiße. Oh. Das. Oh, ja. Muss ich doch noch Kleber holen. Weil das ist. Der Seite ist, glaube ich, schon abgebrochen. Oder war das da nie dann? Sonst das Ding nicht arg viel Halterung. Ja. Ich würde sagen, bevor der Hanna wieder ewig anfängt zu arbeiten, machen wir da noch Kleber, Lötkolben, der ist noch löten, der ist da noch, der ist wieder wegschrauben. Dann machen wir hoffentlich das Deckel dazu, also das Ding. Und dann Gott es hoffentlich. Das ist der Plan. Das ist der Plan. So. Tasterle. Das heißt, das müsste mit dem verbunden sein, wenn es nicht betätigt ist. Wenn es betätigt ist, müsste das mit dem verbunden sein. Schneller. Messmittel Nummer 1 zu Rate gezogen. Auf Pieps gestellt. Ja.
So, das ist der Kommen. Das ist der Neigklemmer. Okay, das ist verbunden, das ist nicht. Geht nicht, geht nicht, geht nicht, geht nicht. Okay, das heißt, wir müssen die zwei nutzen. Das wäre dann von Motorbremse, wenn man sie wollte. Okay. Ach, da steht's ja. Normally open. NO. Ja, wer lesen kann, ist klar ein Vorteil. So. Ich würde sagen, ich löte mal. Das mache ich im Schnelldurchlauf. Bis gleich. So, der Leck geschmiert ist. Ich hätte mir zwischendrin im Schnitt kurz die Hände waschen können. Naja, geschmiert ist. Müssen wir da. Ich glaube, das Magazinhalter, das geht nicht so gut. Das, ja, das müsste da oben noch. Das müssen wir so ein Ding machen. Das muss irgendwie anders sein. Weil das müsste eigentlich hier, das müsste noch festgehalten werden, aber dafür hat man keinen Platz. Ja, Gott, eher durch Zufall wieder. Wirklich durch können. So, dann müssen wir zum Schluss noch die Kabel da noch festlegen. Und da zuschrauben. Dann sieht das Blasterle doch noch was aus. Und dann Lipo anschließen, testen. Und dann geht's in den dritten Teil. Hoffe ich. Aber ich schraube das mal zu, löte die Kabel an und dann sind wir gespannt. Bis gleich. Ja, da ist das Schraubloch durchgebrochen da an der Stelle. Das war einfach zu wenig Material. Und das ist ziemlich kurz davor durchzubrechen, das da oben. Das hat aber ein bisschen mehr Material, oder? Wie ist. Da seht ihr, da ist auch ein bisschen. Ah, da ist mehr Material, da ist bloß ein bisschen was weggegangen. Ja, das muss besser werden. Das müssen wir. Ja, das bringt nichts, wenn ich das ist so. Dann ist die da eine Unterlagsscheibe und da innen auch eine Unterlagsscheibe. Dann kann es vielleicht gerne. Und das
Ich sehe jetzt halt ein bisschen hemdsärmelige Lösung. Aber, ja, was soll man machen? Ich werde es jetzt nicht nochmal neu ausdrucken, nur wegen dem. Da kommt noch so das Deckel drauf. Und da sieht man das hoffentlich nicht mehr. Ich glaube, ich hätte da auch noch Führungsschiene nachbauen sollen. Halt das lupft mal ein bisschen. Aber ja, gut. Deswegen macht man Prototype, damit man die ganzen Fehler erkennt. Sie in der nächsten Iteration löst. Und das erste Mal einen Prototyp fertig kriege. Ja, sag schon mal. Die hat so. Ach, die versinkt jetzt da nicht mehr. Ah. Deswegen. Heieieiei. Da machst du was mit, ich sag's euch. Dass ihr seht, bevor so ein Projekt anfängt, legt euch Frustrationstoleranz zu. Das ist ganz wichtig. Gut, das übt er auch nur, indem er so Projekte macht. Also, ja, einfach loslegen. Und die Frustrationstoleranz kommt, weil ihr sehr fertig kriegen wollt. Und dann ist man zwar manchmal ein bisschen frustriert, weil es nicht geht, aber trotzdem weiter. Flucht ein bisschen. Findet ihr das für Lösungen. Flucht wieder ein bisschen. Und macht weiter. Ja, so ist es halt. Das Ingenieursleben ist nicht einfach, aber macht Spaß. Oh, jetzt zieht es mir die Mutter an. Das wollte ich eigentlich nicht. Die soll es nicht anziehen. So, dass sie schraubt rein. Und die ein bisschen locker lassen. Hier noch Weisheit vom Blaster-Ingenieur hier noch. Wie ernst du den nimmt, ich euch überlassen. Eieieiei. Prost. Und die Schraube, die müssen wir auf irgendwo hin versetzen. Also. So, jetzt greift sie. Wow. Jetzt greift sie zu gut. So, da jetzt knackst. Das geht klappern noch gerade auf den Ofen. Das ist. Oh, das ist lang. Ich würde sagen, ich mache das im Schnelldurchlauf. Bis gleich. So, das geht sogar. Ein bisschen kompliziert, die Lächler zu treffen. Das dürft ihr jetzt gar nicht falsch interpretieren. Das bleibt eurer Fantasie überlassen. Aber es geht. Aber da, der Kleber noch. Ja. Also, es ist zu. Ich meine, schön aussehen tut. Schön aussehen ist was anderes. Aber dann machen wir hier irgendwie was drauf. Dass wir das da noch ein bisschen überdeckt haben. Oh je.
Ja, also nochmal, das ist der erste Prototyp. Was ist das? Gott, dort ist. Ja, das kriegt man fast drauf. Dann nehmen wir so Knetmasse oder doppelseitiges Klebeband. Klebe das zu. Das andere. Da kommt der Tröpfchen Kleber noch. Zack, zack, zack. Da kommt es drauf. Zack. Dann kommt das Halterkleber noch drin. Bis dahin. Die andere Seite lassen wir nochmal. Wird noch ein schickes Blasterle. So. Bis dahin muss das Papierklebeband niederhalten. Unterhalten. Dass der Kleber auch wirken kann. Zack. Müssen wir nur noch wesentlich praktischer machen. Aber ja. Da muss man die ganzen Probleme notieren. Also dass ich das mal generell anders drucken muss. Dass der Honor das alles, was ich ausschneiden musste, das müssen wir alles ändern. Wenn wir das alles hinkriegt haben, dann wird so gut Bleisterle. So. Ich würde sagen, was da noch fehlt, ist der Anschluss. Magazin, das haben wir da. Das Imbusschlüssel brauchen wir es hoffentlich nicht mehr. Da ist das falsche Rumschleichle. Das muss nämlich nicht so lang sein. So, kriegen wir das drüber? Ne, das müssen wir abschneiden. Das heißt, das wird aufs Plus, das andere Minus. Ich hole mal das Werkzeug, löte das nach und dann testen wir es. Hätte ich sagen. Wenn das dann Gott, dann klebt man die andere Seite noch. Und naja, den nächsten machen wir dann einen ausführlichen Test. Gegen die Streis und das Warfest. Dann bis gleich. So, jetzt finden wir raus, ob es auch tatsächlich Gott. Das war jetzt, was ich befürchtet habe, aber nicht erhofft habe. Das heißt, die Schraube Honor macht uns Probleme. Ich stehe sie immer noch. Ja, Scheißele. Eieiei. Okay, die Schraube muss weg. Und dafür müssen wir kriegt man die raus, ohne das ganze Blasterle aufzumachen. Das darf gange, ja. Dann hoffen, dass das so rausfällt. Ja, okay. Das heißt, das haben wir jetzt 1000. Die schnabelt jetzt halt ein bisschen.
Okay, jetzt klackert's. Das ist gut. Müssen wir. Ja, das ist halt scheiße so. Wir machen trotzdem ein bisschen von der Optik. Wir könnten es eigentlich draufkleben, aber ja. Sollte. Ja, gut. Wir werden die Technik aus dem Plaster noch auch wieder rausholen. Es wird. Dafür ist mir das dann doch schade, das hier drin vergraben zu lassen. Das ist Prototyp. Okay. Nicht ganz ideal. Aber es Gott. So. Jetzt ist ruhig. Wunderbar. Gott, das ist so nein. Kriegt man das. Deckel. Wichtige Tests. Laufen noch wichtige Tests. Und das Deckel zukriegt. Kriegt man zu. Das ist noch nicht trocken. Und dann gucken wir mal, ob das auch schießt. Packen wir das Geraffel weg. Da habe ich nicht aufgepasst, als ich die Schraube da entworfen, platziert habe. Die ist. Eieiei. Eieiei. Das hätte das hast du auch Probleme. Ja, das war so nicht geplant. Ei. Ei. Das ist halt auf der anderen Seite überhaupt nicht abgestützt. Hier, so. Jetzt, dass mir das nicht nochmal passiert, weil die Schraube war wichtig. Kreppband. Ja. Das war's mit dem schönen Prototyp. Okay. Wir überkleben nicht der Blaster-Ingenieur. So viel Stil muss sein. Okay. Das hat mir jetzt. Das verdreht mir da noch. Und das hat mir den Pfeil jetzt verhobelt. Ja. Also das mir Vergleich machen wir dann. Sobald der sauber Gott. So. Eieieiei. Okay. Ne, überkläre doch der Blaster-Ingenieur. Wenn es nicht Gott bringt halt auch nichts. Wow. Kommt der da gegen die Kamera? So, der Leng. Die ist nervös. Okay. Ui. Jetzt gucken wir mal, einen Schuss will ich rauskriegen. Aber
So. Das ist zu locker. Ah. Okay. Nee. Das geht nicht weit genug vor. Scheiße. Das. Ja. Das braucht eine neue Revision. Das ist jetzt ein Deko-Artikel. Ja. Okay. Das heißt, wie machen wir das am geschicktesten? Überleg mir das, wie man das geschickt machen kann. Weil hinkriege will ich das auf jeden Fall. Also, da wird es einen weiteren Teil geben. Machen wir da eine Deckel auf, nicht, dass man da das noch verklemmt. Das ist ein Nachteil an dem Sprungrädler, das Käfig. Der macht so viel Krach. Das macht dann keinen Spaß. So, den wieder raus. Ja, das mal weg. Dass ihr das mal in ganzer Pracht sehr erkennt. Wie ich mir das gedacht habe. Ja, wenn es den heben tät. Ach, das hat das gar nicht berührt. Heieiei. Es ist halt, wenn man alles auf schlechtester Stufe druckt, dann Gott sowas halt nicht. Also zumindest die Details hätte ich in bessere Qualität drucken sollen. Aber ja. Was klopft da jetzt? Wir machen das jetzt mal schön, dass ihr zum Schluss noch ein schönes Bild habt. So halbwegs. Und dann machen wir eine zweite Version. Und da korrigieren wir all das, was jetzt nicht passt hat. So, der ist zu. Bleibt da. Der ist weg. Das brauchen wir jetzt nicht mehr. Das heißt, der Schieber geht nicht weit genug vor. Ja. Aber schick aussehen tut's. Irgendwas muss ja können. Ich meine, das hätte man noch kürzer können oder was anderes noch machen können. Das brauchen wir aber jetzt wahrscheinlich nicht. Da bin ich mal gespannt, ob ich das wieder rauskriege. Das könnte man. Uiuiui. Nee, das hat der Blaster gefangen. Also die Front muss ich gleich lassen. Da ist jetzt ein Rährle drin. Oder halt zweites Rährle, gucken. Das kriegt man auch hin. Ja. Der Schieber. Wie weit kommt denn das vor? Das ist nicht weit genug, das muss weiter vor. Das heißt, wir können aber das Ganze, wenn ihr das seht, weil da war ich mir unsicher, aber da können wir schon alles ein bisschen weiter vor. Da ist genug Luft für meinen Finger. Wir müssen uns da was noch überlegen. Das muss anders werden. Die oh Gott, das brauche ich nicht. Ja. Ah, Erkenntnisgewinn. Kein Blaster dazu gewonnen, aber Erkenntnis. Und da muss noch Schrauben noch. Das
müssen wir alles anders machen. Das muss ein bisschen besser zu drucken. Weil die Front, die können wir so lassen. Das passt. Aber der Rest muss besser zum Drucken sein. Das muss besser sein. Das sage ich jetzt noch 5-mal. Wir machen halt Feierabend für heute. Ich wünsche euch mehr Erfolg beim Basteln. Und wir sehen uns im nächsten Fortschritt dann. Bis dann, euer Blaster-Ingenieur.